erträgt, wie viel Wahrheit wagt ein Geist. Das wurde für mich immer mehr der eigentliche Wertmesser. Irrtum, der Glaube ans Ideal, ist nicht Blindheit, Irrtum ist Feigheit. Jede Errungenschaft, jeder Schritt vorwärts in der Erkenntnis folgt aus dem Mut, aus der Härte gegen sich, aus der Sauberkeit gegen sich. Ich widerlege die Ideale nicht. Ich ziehe bloß Handschuhe vor ihnen an. Nitimur invertititum. In diesem Zeichen siegte einmal meine Philosophie. Denn man verbot bisher grundsätzlich immer nur die Wahrheit.